Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. What's good, meine Ladies and Jadies? Guten Abend miteinander. Ihr wisst, was für Zeit es ist. Es ist Mittwoch, Rap Wednesday. Hier oben, neuer Gast ist hier. Mi hombre, Eduardo. Der AK72. What's poppin'? Big Boss Entertainment. Hey, merci, hast du Zeit genommen? Bitte, gerne. Merci, bist du da. Und fühl dich wieder heim, Brother. Geile Kleider, Big Boss. Ja, merci, Bro, merci. Gut, anfangen mal, wie geht's, Bro? Ja, gut. So, meine Ladies and Gentlemen, wir fangen an. Rap Wednesday, Mittwoch, wie jeden Mittwochabend. Schön habt ihr eingeschaltet. Mein Name ist Big Bass. Hier neben mir der AK72. Am besten stellst du dich mal selber vor. Salut zusammen. Ich bin der AK72, Rapper von Bern. Und ja, ich freue mich auf deine Fragen. Was hast du so Herkunft? Mein Papi ist Schweizer. El Gringo! Ja, genau. Und meine Mami von Peru. Peru und Schweizer. Wo bist du so aufgewachsen? Ostermundigen in the house. Shoutout geht raus, Ostermundigen. Wer von Ostermundigen 3270. Liebe geht raus auf ganz Bern natürlich. Geile Sache. Seit wann machst du Musik? Musiker. Uff, seit 2007. Es ist wirklich schon 2007. 2007. Ja, im letzten Jahr in der Massnahme, wo ich war, im Kalchrein. Das ist so Jugendknast. Und dann dort haben wir immer können, so Freestyle im Bunker runter, die haben so eine Anlage gehabt und dann haben wir immer gegen die Sozis können, das und so. Was hast du für einen Jahrgang? 85. Warum AK72? Ja, Rebell. Natürlich, Kalaschnikow ist die Waffe von der Armen und sie hat mich immer schon inspiriert. Ich trage so hier auf dem Arm. Yes, Also Kalasch, so. Yes, man sieht. Kalasch. Und darum habe ich mir AK-72 als Namen genommen, weil einfach Kalaschnikow die Waffe von der Armee ist und von der Rebellen. Auf jeden Fall, ganze Strube Sicht, der AK72, Rap Wednesday. Und wir schauen uns jetzt mal den ersten Clip an für heute Abend. Produced by Mission. Mission on the track! Shoutout geht raus, Mission kennt man. Bist irgendwo da draussen. Du stehst daher, auch wenn der Schuss fällt. Hustle ist real, Mask off, schieß. Panamera Dreams, spiel mit allen auf den Beats. Hype verflogen, nie mehr Mainstage. Die Lizenz entzogen, Kiki Arsche bringt das alles, hey. Vergiss die Jugend hinter Gitter, wirst noch kalt. Lieber flüchte vor der Abo. Bullen, für mein Freedom und die Gewalt kraus. Kommen suchen und wir regeln. Was kommst du suchen in meinem Ghetto? Lines ziehen im Yard, Versuchung ist noch da. Von den meisten hat mich ab, von den meisten wird ich gejagt, nur so geht's, hey. Thug Life. Wir bleiben Taggen, mach Geld. Leru, Mann. Nicht hinterfragen, gib mir noch. Hey, das ist Fame, hey, das ist Fame. Nimm mir Day für Day, Thug Life. Yes, Sir. Ganze Strube Track. Wer hat den Clip gedreht? Was hast du gesagt? Der Mitch. Machst du schon selber Beats? Sicher nicht wie der Snipe, aber so ein bisschen. Ich hab gesagt, beim Clip kommt noch vor Azrael Yamamoto. Ja. Shoutout geht raus. Albums? Wie viele Albums hast du schon? Zwei. Ich bin ja Vater geworden, weil bei mir hat dann, ich weiss doch nicht, der Ernst vom Leben wirklich begonnen. Ich hatte so wie die Magnum im Kopf gehabt, entweder funktioniert es oder nicht. Und dann habe ich eigentlich ein ganzes komplettes Album, das von Michon produziert war und vom CM eigentlich wie fortgeschossen. Ich habe vierstellig Geld verloren, wirklich. Eigentlich ich scheiße auf das Geld, ich scheiße auf das Album, mein Sohn ist gesund, ich habe eine Festanstellung. Wir können unseren Sohn ernähren, er ist glücklich, es fehlt ihm an nichts. Und das war für mich auch wichtig gewesen. Und scheiß wirklich mal auf das Album. Klar, es ist schade für ihn mit den Produzenten, weil wir haben Zeit verbracht zusammen und dann schießt das einfach alles fort und du hast gezahlt und ja. Movement Oro. Das ist Oro! jetzt der Account von YouTube, wo von dir selber ist, oder? Das ist mein, ja, genau. Unbedingt auch ein Abo da lassen. Ja, das wäre wirklich cool, wenn ihr noch nicht abonniert habt. Bei Movement Wenn Oro. ihr den könnt geben. Let's go. Oro. Und mit wem hast du alles Feat gemacht? Zu viel. Zu viel. Ja, das sage ich hier auch direkt. Extra. Viel zu viel. Viel zu viel. Okay, das sagt schon viel. Gut, wir schauen uns den nächsten Videoclip an. Ganz ein geiler, auch wenn du mich fragst. Go for it. Ready or not, ich und du, die gleiche Chance. Ich has packt, dann in Haft, heute im Heaven. Der Lacker will, der Lacker macht's. Go for it, schüttel es ab, mach's noch besser, mach der Platz. Kenn kein Rapper, nur der Spaß. Huke Pack, du gemacht, die Straße mir, du noch nicht. Kein Opfer gebracht, faule Siech, die Arbeit gemacht, Cash im Bar, die Frau am Lachen, die Frau verwöhnen. Tag für Tag bis tief in die Nacht, Stein für Stein, aus Stein die Körper, Panzertrag in Ehren halten. Marke bist, du frisst den Köder, Fresse an. Geile Sache, geile Sache. Läuft ja hier richtig. Strube, Beat, Bro. Wer hat den Beat gemacht? Johnny, danke vielmals, Johnny. Der Siam, der ist ganz ein guter, feiner Cape. Was mir bei dir hure Flash, Bro, du hast so einen Strube Flow, so deep und so, das Merci. Ganze. Wer hat dich inspiriert, dass du auf diesen Flow bist gekommen, sozusagen? Inspiriert, ja, einfach schon Eminem und Meek Mill. Hat mich vor allem. Aber das ist. Und Bad Bunny und so Latino Trap Stars und so. Aber gleich bist du deine eigene Schiene gefahren, weil ich kenne keinen anderen MC, ob jetzt amerikanisch oder deutsch, der auf deinem Style ist. Was haben wir noch für Fragen? Was hast du noch für versteckte Talente? Ja. Ich gebe einen Sohn. Du weißt, hast du Game of Thrones geschaut? Nein. Nicht? Nein. Ah, shit. Für die, die Game of Thrones haben geschaut, die wissen, wie wichtig ein Sohn ist. Was kann man von dir in Zukunft noch so erwarten? Viel. Du hast vorhin gesagt, noch Dings, Home-Studio. Hast du ein Home-Studio oder wie? Ja. Nice, cool. Wir schauen uns den nächsten Clip an. Let's go. Switch. Rückschläge können schmerzen, es geht mir tief rein. Ich komme Grenzen, sinke tief weg. Liebe kann gemein sein, wie stehst du es durch? Seht ihr neu vorher nur einmal, wie soll ich spüren? So eine Frau findest du nur einmal, schon Kollegen sind schon neidisch. Vor durch eine Einheit und hinten durch eine Link ist mich. Man gönnt's mir nicht, dass ich mich Frieden hab. Wieso geh ich noch so weit und das ist Weihnachten? Ihr Blick schreibt mir Bänder, sieht Schlusszeichen deutlich. Geschichte nimmt das Handy, kann die Aussagen verdeutlichen. Mein Chick geht nicht im Handy, sie lässt sich fahren, sehe eine Kombi von Audi. Das gibt eine Narbe. Yes. Shoutout geht raus, Lumi. Hermano. Was haben wir gehabt? Du hast nachher 6 Jahre lang hast keine Videos mehr veröffentlicht, ziemlich lange Posts. Was hast du denn gemacht? Hast du dich entspannt oder Ja, Wahnsinn, nein. Nee. Das habe ich wirklich eine Krise im Leben gehabt. Wir schauen uns mal den nächsten Videoclip an. Ist schon ein bisschen länger her, Ach, aber was nimmst du jetzt noch? Klassik. Es fährt an in Ostermundigen beim Hangar heute Schiessplatz. Mösli deine Koffer auf, ausgezogen, yeah. Im Rössel, da geht's ab. Frau hat so ging da. Ich muss nur geniessen, wenn man sieht, so schön auf die Altstadt. Lauf nur ein bisschen weiter, bist im Breitsch oder Willerstadt. Der Whisky so Platz, jeder weiss, ich stopf mir Müller. IB, SB, kein Seich, immer Ziele. Kleiner Gruß, ich steig Willer over Tour, schreiben. Zurück auf die Schanze, bleib auf Metal. Wart auf dich, ein Kollege, schon in der Eigentlich, warte. Marzili ist so nah. Eigentlich hättest du dort aufhören mit dem Danke vielmals für all die Follows hier. Wir haben natürlich viel Platz für Wir unterstützen wirklich hier den Big Bass mit dem wirklich. Er möchte hier etwas aufziehen und es wäre wirklich cool, wenn ihr alle würdet abonnieren. Schaut jeden Mittwoch vorbei, wir haben jeden Mittwoch einen ganz krassen MC hier auf dem legendären Stuhl. Ich würde den Stuhl irgendwann ist, in einem Jahr, zwei würde ich den aufhängen. Im Louvre. Aufhängen und ich den hier in diesem Raum mit drinnen. Der Clip, den wir angeschaut haben, der hat 142k, bruh, crazy. Was ist passiert? Was hat der Hype so ausgelöst gehabt? So ist es entweder so das Bern-Image, ist so eine Hymne geworden, schon fast. Das ist oder ist es der Fresh L, der so einen geilen Refrain gibt? Oder ist es du, der Geld spart? Oder ist es das Gesamtpaket? Oder was ist dort so das Geheimrezept? Von diesem Lied? Yes. Es ist ganz klar Managermasche, ganz einfach. Yes. Dann, als ich beim Label war, hat es geheißen, ich brauche einen Promo-Track. Der Dave ist zu mir gekommen und gesagt, du nimmst den Beat, machst das Thema und ich hier mit einer Bernmobilkarte hat gesagt, hier, schreib für mein Band. Also spezifisch den Track geschrieben für... Ja, weil dazu mal ist Jay-Z mit Alicia Keys endlos lang in den Charts gewesen. Er hat gesagt, wir müssen den Beat nehmen, du für Bern und eine Hommage machen. Und dann bin ich wirklich daheim. Die Vivi hat ihre Haare gemacht und die Nägel lackiert und die Füßchen gemacht und so. Und ich bin so gemütlich, weißt du, mit meinem Ribby, so, weißt du, nach einem guten, du weißt, so richtig... The King Life, aber noch ohne Uhr. Aber dann habe ich einfach mit der Bernmobilkarte, wie er mir sie gegeben hat, habe ich so, keine Ahnung, es ist wie ein Dankesbrief. Jeder Ort, wo, jetzt muss ich ja für alle Ethiker und so, es tut mir leid, ich habe euch dann wegen falscher Stolz und so nicht eingebaut hier, Shoutout. Kebu fragt, hat er nie überlegt, etwas zusammen zu machen? Eigentlich Ich nicht, mache kein Feature. Wo ich verlange ab 1000 Stutz, geht leider nichts. Wegen dem, weißt du, ich es nicht gefunden. Das kommt noch, Kevin. Die Schweizer Frage ist schon reingekommen. Ja. Genau. Nur der Twint ist schon überwiesen worden, 1000 Stutz. Also Meine von dem her. 15'000 sind Ja. auch gekommen. Geil, Meine geil, geil. 7200. Nein. So, das war alles gewesen, meine Damen und Herren. Wir machen jetzt Feierabend. Tschüss zusammen. Ciao. Nein, Spaß. Das war sie mit den Fragen. So, meine Ladies and Jadies, schön seid ihr auch wieder da. Heute mein heutiger Gast AK72, ein sehr talentierter junger Rapper, also jung, sag ich Jung. mal, mitteljung, Jung aussehen. mitteljung. Wirklich, Mann. Tut ihn unterstützen. Ich finde es wirklich geil, was er macht. Saoji Vagabondo. Saoji, wirklich. Chat, chat, Wenn er chat, will chat, chat. connecten mit Rap Wednesday, Donnerstag und das ist alles. Mit Mittwoch. Ich finde das wirklich gut. Tut das wirklich. Ich weiss, ihr habt schon alle heute abonniert und dies. Jetzt fehlt nur noch der Donation-Rekord. Also ich sage euch nur eins, ich schaue schon, dass Gell, wir Rambo? jeden Mittwoch aber ganz geilen Content hier haben, wo immer ein bisschen anders, immer ein bisschen spezieller. Zuschauerrekord, sehr geil, ja, 26. Wir sind eigentlich durch mit den Fragen, die ich mir vorbereitet habe, spezifisch für AK72. Hello, Motherfucker! Und jetzt sind wir eigentlich durch mit den Fragen. Jetzt kommen die Fun-Fragen. Die Fun-Fragen, dort zeigen die Rappers meistens ihre wahren Gesichter. Snipe Bluma! Und zwar ob kalt oder warm, Arsch oder Meine Titten, Dio. Alk oder Weed oder dies oder das, Ananas oder Banane im Arsch. Also, seid ihr ready? Also Tupac oder Biggie? Tupac, ganz klar. Black Panther Mami hat den Inka-Namen ausgewählt, sagt aus. LA oder New York? Beides. DE Rap oder CH Rap? Keins von beiden. Old School oder New School? New School. Mein Name ist AK72 und ich bin. Geil. Ah, hübsch. Hübsch. Geil. Hübsch. Geil. Ich bin ein Hübscher. Trap oder Drill? Drill. Ja, ganz klar, Drill mittlerweile, ja. Drill. Weed oder Alk? Weed. Let's go. Wodka oder Whisky? Beides gemischt Du bist durcheinander durcheinander und gleichzeitig der Arsch, die Nase. Gold oder Silber? Soll ich heimgehen? Claro que sí, Mami. Movement Oro. Ihr wisst, wir tun nicht antäuschen. Movement Oro ist rum, wir sind keine Antäuscher. Also ganz klar Gold. Schau doch den Preis. Gut, die Frage hat sich geklärt. Weiter geht's. Kalt oder warm? Ah, kalt. Fußball oder Basketball? Fußball. Barca! Wir sind Meister. Immer wenn ich aufstehe, denke ich an. Sex. Und es geht weiter. Lieblingsessen. Orangenschnitzel. Deine Lieblingssprache. Spanisch. Du musst dir ein Wort auf die Stirn tätowieren und das Wort wäre. Oro! It's me, Snipe, hat gefragt, wann kommt neues Zeugs von dir? Ein neues Zeug von mir kommt, wenn du jetzt schon fragst, eigentlich habe ich mit meinem Videoclip hierher kommen von unserer neuen Single, aber da ich wieder mal ich war und ein bisschen ausgerastet, hat sich das ein bisschen verzögert. Neues Zeug kommt Mitte Juli. Ende Juli. Spätestens. Und dann wird jeden Monat ein Song kommen. Versprochen. Yes. Auf jeden Fall schickst du mir das Zeug gut und das Zeug wird hier gnadenlos gepusht und postet hier. Bei meiner Community Sehr gerne. immer wieder und so schicken. Jeder, der gerne. hier war, Sehr gerne. bekommt meinen Respekt und wird gepusht. Samuel L. Jackson oder Wesley Snipes? Wow! Wesley Snipes, Demolition Man. Weiter geht's. Nike oder Adidas? Nein, Ich bin AK72 und ich hasse. ich hasse andere Rapper. Arsch oder Titten? Na, Arsch. Füße. Let's go. Serie oder Filme? Serie Game of Thrones. Lieblings-Superkraft? Unsterblichkeit. Lieblings-Superhero? Der AK-72. Batman oder Spider-Man? Batman Begins. Batman. Spider-Man oder Superman? Batman. Superman oder Batman? Batman. Batman oder Spider-Man? Batman. Spider-Man oder Batman? Arnold Schwarzenegger. Jean-Claude Van Damme. What? Chuck Norris. Oh, ey, jetzt fährt er so an. Politische Einstellung. Links, ganz klar. Indio, Mann. Deine letzten Wörter werden sein. Movement Oro! Die letzte Frage ist die Frage, die ich jedem stelle. Was willst du den jungen Schnaufer da draussen mit verwegen? Go, go, go. Go, get it. Träum gross. Bist wirklich geduldig. Lass dir von niemandem einreden, du kannst nichts. Denk einfach jeden Morgen, go, go. Mach dich glücklich. Lieb dich zuerst. Und dann kommt alles gut. Glaub mir. Weil so habe ich den Rang bekommen. Alle applaudieren. Real Talk, Mann! MC Boogie Bella Style. So, meine Ladies and Gentlemen, was jetzt neuerdings neu ist bei uns in Rap Witness Day. Welcome. Hallo zusammen. Nach der Fun-Frage habe ich nochmal 100 Fragen vorbereitet, wo er nicht davon weiß. Was? Wow, krass. Schau, wie du ihn verarscht hast. Nein, weißt du. Und wir würden sagen, wir ziehen uns mal den neuen Track rein. Bist du ready? Ja. Leben am Limit wie 50 Cent. Leben ist immer noch wunderschön. Schenke mir nichts, wo noch lange nicht hast. Leben schon wieder in Bubblegum. Leidenschaft, Mut und ein Hang von uns. Finish im Move, wir sind gut im Schuss. Classy wie Biggie und pack ich muss. Das nächste Kapitel schloss einfach auf. Wenn niemand mehr will, ja, dann bist es du. Seh immer noch Hoffnung in meiner Crew. Sekunde und mein Herz in einem Riesenpool. Der Poker vom Leben verwendet die Tools. Schon wieder Ärger kannst nur du. So viele Chancen wie Liverpool. So viel Trucken wie deine Pumps. So viel, wo machen, dass du weiterkommst. Formula One, ich hab Schweizer Blut. So viel, wo warten auf die zu gut. Schockstarre Waffe mit treibt die Wut. Eine Art Che Guevara ist Zeit des Brauchs. Rückschlag sie gehören dazu zum Leben. Zurück auf die Bühne, ich sag dir nein. Entzug kennt die 30, kein Schuss daneben. Noch schöner weiss nicht, ich bin happy wegen. Am Thema vorbei, außer niemand brechen. Terrorisiert, ich bist überlegen. Senior im Biss, wir müssen übernehmen. Trennen das auch von der Macarena. Baile wie Fuego im Club mit Nenas. Safe von mir, ich bin wach, schreib Demos. Freundlicher Gruß, Baby, Vater Mero. Brr, ist gut, sie kommt Bandolero. Auf jeden Fall, merci, der da gewesen, Ladies and vielmals. Ladies. Wir machen jetzt mal Feierabend. Ich sehe, es war geil, es war deep gewesen. Ciao zusammen, peace out. Bleib mir nicht auf die Eier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, der Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ich möchte so eine Wohnung wie du hier. Wow, Eduardo. Ich wirklich hier. Wir haben Zuschauerrekord hier, Mann. 26. Bam, Mann! Wir müssen Don P holen. Steigst ein oder gehst besser auf die Seite, wenn der Zug kommt, oder nicht? Ha, Genau. jetzt kommt der fette Zug. Genau, jetzt und der Zug, der kommt, Der Big Boss Entertainment wird der TV Total. Was hast du aufgeschrieben? Was? Und das schickst du mir nicht, du? Nein. Nein, Aber nein. zum Jetzt FR so der kleine Arsch, Alter. So, Cut, nimm mal- cut, cut, cut. Cut, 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 cut. Andere Rapper hasse ich wirklich nicht. Let's go. So richtig, Mann. Mein Ich Boy ist hasse euch ehrlich. alle, dass ihr das hier seht. Ehrlichkeit hält am längsten, von dem her Ihr 10 müsst nicht im Sniper schreiben, ich schwöre. Ich ficke euch alle ab. Nein, wirklich. Du den Stream abstellen, er hat Big Bass nicht erwähnt. Tschüss zusammen.